Ja, moin moin Leute und herzlich willkommen zurück hier auf meinem Kanal Schokos Film und Figurenwelt. Ja Leute, heute mal wieder ein neues Video in aller Frische und heute gibt es mal was es hier auf diesem Kanal noch nicht so wirklich gab, nämlich ein Unboxing und eine Kritik in einem Video. Ja, und ja, ist jetzt nicht, wird das Video, ich weiß nicht wie lang es wird, ich denke mal nicht so lange. Und es geht hier auch nur um einen einzigen Film, den ich mir geholt habe und ich würde sagen, Leute, es geht jetzt gleich nach dem Intro los, nämlich zu der Kritik und zum Unboxing zu JFK Tatort Dallas von Oliver Stone auf Blu-ray, den Director's Cut. As we go on, we remember all the times we spent together. So Leute, ich habe natürlich auch wieder mein Unboxing-Messer dabei und ja, der Film hat mich 9,99 € gekostet bei Saturn. Ich weiß es nicht, ob man es gut sehen kann. Naja, 9,99 € bei Saturn ist der Director's Cut. Hier oben sieht man es und der JFK Tatort Dallas von Oliver Stone. Hier oben nochmal Kevin Costner vorne drauf und natürlich die amerikanische Flagge. Ja, wie finde ich den Film? Ich muss euch ganz ehrlich sagen, JFK Tatort Dallas war der erste Film, den ich gesehen habe mit JFK, also wo es halt um dieses Thema ging, JFK. Und das sage ich euch ehrlich, dieser Film hat mich zu diesem Thema gebracht. Dieser Film hat mein Interesse geweckt zu diesem Fall und deswegen bin ich jetzt halt ein großer John F. Kennedy-Fan, beziehungsweise halt ganz rundum mit dem ganzen Attentat. So, ausgepackt und schauen wir jetzt mal, ja, von hinten. Ja, den Director's Cut von Oliver Stone. Hier sieht man zum Beispiel ein paar Szenen aus dem Film, hier das Attentat. Und ja, mit inklusive, ja, 3 Stunden Bonusmaterial, sogar noch drüber, ja, drüber. Das ist schon wirklich krass. Und, ja, Audio natürlich in Englisch, Deutsch und Untertitel Deutsch, Türkisch, Englisch. Und ja, wie gesagt, Bonusmaterial, richtig cool. Wer das sich hier durchlesen kann, der kann ja mal auf Stopp drücken. Und ja, von der Seite sieht das Ganze so aus. Da steht dann halt einfach nur JFK Tatort Dallas. Da unten noch ein Bild von ja, Kevin Costner, ja. Ja Leute, ich wundere, warum jetzt hier eine andere Kameraperspektive vielleicht ein bisschen ist und ja, warum mir jetzt ein Cut passiert ist, denn ich habe aufgenommen und habe am nächsten Tag, nachdem ich das aufgenommen habe, geschaut und wollte das Video bearbeiten und dann anschließend hochladen, habe gesehen, scheiße Leute, das Video hat sich aufgehangen und es ging nicht mehr. Das Video hat sich aufgehangen, das war natürlich ja, richtig doof und jetzt muss ich halt, ich werde das gestrige Material noch benutzen. Nur halt das, an der Stelle, wo es sich dann halt aufgegangen hat, das geht halt nicht. Ja, ich mache jetzt einfach mal weiter. Ich habe mir die Aufnahme angeschaut und mache jetzt da weiter, wo ich dann gestern aufgehört habe. Für euch halt jetzt einfach nicht so, ja, geändert, so großartig, für mich halt schon einfach später mache ich das jetzt weiter. Gut, da vorne sind mir nochmal die Namen, wer da alles mitgemacht hat. Da. Und ja, auf jeden Fall richtig, richtig geil. Ja, wie gesagt, der Film ist für mich top, wirklich super, super, super. Denn dieser Film hat, wie gesagt, mich an dieses Thema halt so reingebracht. Ne? Hier die Disc hat mich in dieses Thema so reingebracht. Und durch diesen Film wurde ich dann aufmerksam auf dieses Attentat und wurde somit dann ein großer Fan von JFK. Und ja, dieser Film ist natürlich auch irgendwo eine Dokumentation, deswegen hat dieser Film für mich auch eine 10 von 10. Ja, weil wie gesagt halt dieser Film auch so ein bisschen was von einer Dokumentation mitbringt. Es basiert alles auf wahren Geschichten, das ist zwar mit Schauspielern, jedoch muss ich sagen, die Schauspieler wurden sehr gut getroffen. Und ja Leute, das war's auch schon mit diesem kleinen Video. Ich werde euch mal unten in der Videobeschreibung ja, die Blu-ray, wie gesagt, verlinken. Wie gesagt, ich habe sie bei Sony gekauft und ich glaube bei Amazon kostet sie auch 9,99 €, wenn nicht sogar 8,99 €. Ich glaube, es ist sogar ein bisschen billiger, als wenn man die im Laden kauft, die Blu-ray.
Aber gut, Leute, ich bedanke mich fürs Zuschauen. Ich hoffe, ich habe jetzt nichts vergessen. Weil, wie gesagt, war halt jetzt doof, dass dieses Video nicht aufgenommen hat. Sowas passiert halt manchmal. Das ist natürlich immer ärgerlich. Aber es war zum Glück eh nicht so ein aufwendiges Video. Nur ein kleines Unboxing zu dem Film und eine kleine Review. Ja, gut, Leute. Mein absoluter Lieblings-JFK-Film, muss ich ganz ehrlich sagen. Wie gesagt, 10 von 10 von Oliver Stone. Oliver Stone hat Ahnung, was das angeht. Und ja, schreibt mal gerne in die Kommentare, wie ihr den Film findet und ob ihr ihn euch auch bestellt habt oder ob ihr den Film schon in eurer Sammlung habt. Und dann würde ich sagen, liebe Leute, sehen wir uns beim nächsten Video wieder. Euer Schoko und ciao, ciao.